Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novena zu unserer lieben Frau von der wundertätigen Medaille. Neunter Tag. Maria vor dem Kreuz Ihres Sohnes. O unbefleckte Jungfrau und Gottesmutter Maria, bitte mach, dass das Kreuz als Siegeszeichen auch in meinem Leben aufragt, indem ich mit dir und deinem göttlichen Sohn auf Endlichste verbunden bin. Bitte gib mir Gnade und Kraft, mit dir vor dem Kreuz deiner Sohnes zu stehen und auszuhören, bis meine Aufgabe auf Erden ist. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen. bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heiligste Jungfrau, ich glaube an deine heilige und unbefleckte Empfängnis und bekenne sie. O reinste Jungfrau Maria, durch deine unbefleckte Empfängnis und rumpvolle Auserwählung unter Gottes zu sein, erlange mir bitte von deinem geliebten Sohn die wahre Demut, die reine Liebe, den treuen Gehorsam, die ganze ungeteilte Hingabe an Gott. Erbitte mir die Gnade, in allen Lebenslagen den Willen Gottes zu erkennen und auch zu erfüllen, denn nur so kann ich Gott ehren und seinen Namen preisen. Du aber, meine gütige Mutter, erbitte mir diese göttlichen Gnaden, für Zeit und Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Amen. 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 Vielen Dank.